fauler Zauber. Ajax hält das Becken sauber. In den Buchläden stapeln sich die Bestseller. Literatur für Idioten, denen das Fernsehen nicht genügt. Oder das langsamer verblödende Kino. Ich, Dinosaurier, nicht von Spielberg, sitze, nachdenkend über die Möglichkeit, eine Tragödie zu schreiben. Heilige Einfalt. Im Hotel in Berlin, unwirkliche Hauptstadt. Mein Blick aus dem Fenster fällt auf den Mercedes-Stern, der sich im Nachthimmel dreht, melancholisch, über dem Zahngold von Auschwitz und anderen Filialen der Deutschen Bank auf dem Europa-Center. Europa, der Stier ist geschlachtet. Das Fleisch fault auf der Zunge. Der Fortschritt lässt keine Kur. Götter werden dich nicht mehr besuchen. Was dir bleibt, ist das Ach, der Alkmene. Der Gestank von brennendem Fleisch, den täglich von deinen Rändern der landlose Wind dir zuträgt. Manchmal, aus den Kellern deines Wohlstands, lüstert die Asche, sinkt das Knochen. Eine Laufschrift am Kurfürstendamm verkündet der Welt: Peter Zarek zeigt Berlin seine Zähne. Beware of dentists, möchte man ihm sagen. In den Bauernkriegen, dem größten Unglück der deutschen Geschichte, las ich kopfschüttelnd: Im Stand der Unschuld. 1948. Wie kann eine Revolution ein Unglück sein? In Brechts Anmerkungen zur Mutter Courage wurde der Reformation der Reißzahn gezogen. Heute kann ich die Fortsetzung schreiben. Der Französischen Revolution, in den Kriegen Napoleons, der sozialistischen Frühgeburt im Kalten Krieg. Seitdem tanzt die Geschichte wie der Tango. Ein Exkurs über Revolution und Zahnmedizin, geschrieben im Jahrhundert der Zahnärzte. Zwei Zahnprothesen, ein Büchnerpreis. Das zu Ende geht. Das Kommende wird den Advokaten gehören. Die Zeit steht als Immobilie zu Verkauf. Im Hochhaus, unter dem Mercedes-Stern, in den Etagen der Kulturverwaltung. Was für ein Wort. Wer verwaltete Phidias? Ein Teppichhändler aus Smyrna, laut Polydor. Auch die Kunst lebt nicht vom Staub allein. Brennt noch Licht? Brauchen die Köpfe Schwarzwand? Proben die Amputierten den aufrechten Gang mit geborgten Rücken aus Fiberglas? Unter Aufsicht des Finanzsenators? Zum Gelde drängt, am Gelde hängt doch alles, stöhnt Faust in Goethes Sarkophag in Weimar. Mit der gebrochenen Stimme von Einar Schlef, der seine Chöre probt in Schillers Schädel. Ich, Dinosaurier, im Rauschen der Klimaanlage, selbst in der Steuerschraube bis zum Hals. Die Staatsgewalt geht vom Geld aus. Geld muss kaufen. Arbeit macht unfrei. Heimat ist, wo die Rechnungen ankommen, sagt meine Frau. Hängt es sich auf an dem frei gewordenen Haken. Sein Tod hatte keinen
seinem zerschossenen Fenster seine Frau schreien. Sieht einen Soldaten der ruhmreichen Roten Armee, der sich aufs Bett wirft, vergisst das ABC des Kommunismus, legt im Genossen der Freiheit den Schädel ein. Übt selbstkritik im Gespräch mit dem Toten kein Ohr für die noch immer schreiende Frau. Wird zuletzt gesehen auf einem Transport in Stalins Gulag, seine zweite Epiphanie. Sind die internationalen Viehwagen, wenn er gestorben ist, sind er heute noch mit den toten Kommunisten unter dem Eis. Glück der 50er Jahre, als man aufgehoben war im Blankvers. Zwischen den Planken des kenternden Geisterschiffs, beschirmt vom ironischen Pathos des Knittelreims. Nur Hebungen werden gezählt gegen den Steinschlag der Windmäler, in der Ewigkeit des Augenblicks, im Elend der Information. Bild kämpft für sie. Mit Erzählung Prostitution. Bild kämpft. Gib die Tragödie den Geist auf. Stalin zum Beispiel. Seit seine Totems zum Verkauf stehen, blutgeronnen zum Medaillenblech am Brandenburger Tor für Hitlers Enkel. Welchen Text soll ich ihm in den Mund legen oder ins Maul stopfen, je nach dem Standpunkt, in das Gehege seiner gelben Zähne, in sein kaukasisches Wolfsgebiss, in seiner Nacht im Kreml beim Warten auf Hitler, wenn der sprachlose Lenin erscheint im Wodka-Lein und brüllt nach seinem zweiten Hirnschlag, der Belehrer der Welt, dem seine Zunge nicht mehr gehorchen will, Lenin Gaga. Seine Welt, ein Quadrat von Malevich, der Tartar, der das Gesetz der Steppe nicht mehr begreift, Römer geworden zur Unzeit, das sein Vollstrecker im Blut hat, der Kaukasier oder Trotzki, das Beil des Macbeth noch im Schädel, die Faustgewalt zum bolschewistischen Gruß im deutschen Panzerdom, Hamlet, der Jude oder Bukharin, der im Keller singt, der Liebling der Partei, Kind der Aurora, mit Hitler vielleicht kann er reden, von Mann zu Mann oder von Tier zu Tier. Je nach dem Standpunkt, der Totengräber mit dem toten Führer. Nach 10 Jahren Krieg war Troja museumsreif. Ein Gegenstand von Archäologie. Nur eine Hündin heult noch um die Stadt. Aus den Gebeinen der Rächer gründete Rom. Preis, eine brennende Frau in Karthago. Mutter der Elefanten Hannibals. Rom, von der Wölfin gesäugt. Das den Sieger beerbte, Griechenland, eine Provinz, aus der man Kultur zog. 3000 Jahre nach der blutigen Geburt der Demokratie mit Bart, Netz, Beil. Mit Bart, Netz, Beil. Nacht, schwarze Mutter im Haus der Atriden. Die Zange führt Athene, die Kopfgeburt. Kriecht das dritte Rom, schwanger mit Unheil nach Bethlehem, in seine nächste Gestalt, der Rausch der alten Bilder. Die Müdigkeit, im Rücken das unendliche Gemurmel des Fernsehprogramms. Bei uns sitzen sie in der ersten Reihe. Die Schwierigkeit, den Vers zu behalten, gegen das Staccato der Werbung, das die Voyeure zu Tisch lädt. Unseren täglichen Mord gib uns heute. In meinem Gedächtnis taucht ein Buchtitel auf. Die erste Reihe. Bericht von Toden in Deutschland. Kommunisten gefallen im Krieg gegen Hitler. Jung wie die Brandstifter von heute. Wenig wissend. Vielleicht wie die Brandstifter von heute. Anderes wissend.
und anderes nicht wissend, verfallen einen Traum, der einsam macht. Im Kreisverkehr der Ware, mit der Ware. Ihre Namen vergessen und ausgelöscht im Namen der Nation. Aus dem Gedächtnis der Nation. Was immer das sein oder werden mag, im aktuellen Gemisch aus Gewalt und Vergessen, in der traumlosen Kälte des Weltraums. Ich, Ajax, der sein Blut verströmt, über sein Schwert gekrümmt, am Strand von Troja. Im weißen Rauschen kehren die Götter zurück, nach Sendeschluss. Verbrennt die Sehnsucht nach dem reinen Reim der Welt in Wüste, wandelt Tag in Traum. Reim sind Witze im einsteinschen Raum. Des Lichtes Welle sondert keinen Schaum. Brechts Denkmal ist ein kahler Pflaumenbaum. Und so weiter, dass die Sprache hergibt. Oder das Lexikon des deutschen Reims. Im weißen Rauschen kehren die Götter zurück. Nach Sendeschluss verbrennt die Sehnsucht nach dem reinen Reim. Thank you.